Hallo und willkommen zur nächsten Geschichte am Lagerfeuer. Ich möchte dir heute die Geschichte erzählen von einem Vater, der vor langer Zeit mit seinem Pferd und mit seiner Tochter ins Dorf unterwegs war, um einzukaufen. Weil die Tochter schon sehr müde war, ließ der Vater seine Tochter auf dem Pferd sitzen. Er führte das Pferd und so gingen sie ihres Weges. Da kamen die Leute vorbei und sagten ganz laut, sodass es der Vater und die Tochter hören konnten: Schau dir diesen Mann an, der ist so dumm, dass er selbst am Pferd sitzt und reitet. Er lässt dafür die Tochter, das kleine Mädchen, umsitzen. Ist ja klar, Männer sind typisch das dümmere Geschlecht. Das ärgerte den Vater und die Tochter, und der Vater stieg auf und ließ die Tochter zu Fuß gehen. Dann trafen sie wieder auf einige Menschen, die zu ihnen sagten, oder die laut miteinander sprachen, sodass es die beiden, der Vater und die Tochter, hören konnten: Schaut euch den Mann an, das ist ein Rabenvater. Der lässt das arme kleine Kind zu Fuß gehen und sitzt selbst wie ein Pascha auf dem Pferd oben. Da ärgerte sich der Vater und auch seine Tochter wieder, und beide gingen zu Fuß. Nach ein paar Minuten trafen sie wieder auf Personen, und die sagten untereinander, sodass es der Vater und die kleine Tochter hören konnten: Schau dir die beiden an, die zwei Geisteskranken, die sind dumm im Kopf. Sie sind so dumm, dass sie nicht einmal merken, dass sie ein Pferd haben, auf dem sie reiten können, sondern sie gehen freiwillig zu Fuß. Das hörten natürlich wieder der Vater und die Tochter, und sie beschlossen nun beide auf dem Pferd zu sitzen. Der Vater stieg auf und die Tochter saß vor ihm auf dem Pferd. Da kamen sie wieder an ein paar Leuten vorbei, und die Leute sagten ganz laut, sodass es der Vater und die Tochter hören konnten: Schau dir die beiden Tierquäler an. Der Mann ist schuld, dieses arme Pferd. Eine geschundene Kreatur. Na, das müssen wir melden. Und das ist das Ende der Geschichte. Und was sagt uns diese Geschichte? Egal was du machst, du wirst immer auf Idioten treffen, die dich kritisieren, die eine andere Perspektive über das haben, was du tust oder von dem du überzeugt bist. Du kannst es den Personen niemals recht machen. In meinem Leben war einer der Hauptfehler, Fehler als etwas, was gefehlt hat, nichts als Negatives, war einer der Fehler, dass ich es auch allen recht machen wollte. Ich wollte auch als Kind, als Jugendlicher zu bestimmten Gruppen dazugehören. Großer Fehler. Wenn ich heute jemanden über mich lästern höre oder wenn ich über 2, 3 Ecken erfahre, dass über mich, so wie über jeden von uns, bewusst falsche Gerüchte verbreitet werden, dann ärgere ich mich nicht mehr, ganz im Gegenteil. Als Beispiel könnte ich es so sagen: Wenn du zum Beispiel beim Spazierengehen an einem Zaun vorbeigehst und ein Hund kläfft dich an und er knurrt dich an, ärgerst du dich? Bekommst du Depressionen oder schläfst du dann schlecht, nur weil dich dieser Hund angebellt hat? Und genauso sehe ich diese Personen, Leute, nicht Menschen, ich sage bewusst nicht Menschen, die einfach Energie ziehen, die von uns Energie nehmen durch Reibung. Und die Geschichte vom Vater mit seiner Tochter sagt mir: Wenn du überzeugt bist im Herzen, dass du das, was du machst, dass das richtig ist, dann lass dich durch nichts und niemanden davon abbringen. In diesem Sinne sage ich danke fürs Zusehen. Ich hoffe, wir sehen uns wieder. Lass dich nicht unterkriegen und bis zum nächsten Mal.